Musik Hallo und herzlich willkommen. In den heutigen News geht es um Hurricane on Saturne. Die veröffentlichten am 13. November ihr Debütalbum mit dem Titel Killing Field. Nun hat die Band ein neues Lyrik-Video für den Song Koma veröffentlicht, das aus dem Debütalbum stammt. Hurricane on Saturne ist ein neues italienisches Projekt, das 2019 von Musikern aus verschiedenen Musik-Genres mit nationaler und internationaler Live- bzw. Studio-Erfahrung namens Takem, Makes & Terrace, Resterband und Mankip gestartet wurde. Der Vorschlag aus jeder Klassifizierung basiert auf einem einzigartigen Einsatz von Elektronik in Kombination mit Rock- und Metal-Einflüssen. Das war es schon wieder. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen da, schreibt was in die Kommentare, nehmt ein Abo mit. Und ansonsten sehen wir uns im nächsten Video bei den nächsten News oder im nächsten Review. Macht's gut! Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020